Ein herzliches Moin! Wir sind heute vom Deutschen Schifffahrtsmuseum eingeladen worden und schauen vor und hinter die Kulissen. Das Deutsche Schifffahrtsmuseum ist ein Forschungsmuseum mit Geschichte, was gerade einen Wandel und eine Neuausrichtung Richtung Mensch und Meer durchmacht. Lasst uns schauen, was gerade drinnen los ist. Kommt mit! Hallo! Hallo, schön, dass du da bist. Ja, danke, dass wir da sein dürfen. Magst du dich einmal für unsere Zuschauer vorstellen? Gerne. Mein Name ist Sabrina Nisius. Ich arbeite seit 2017 hier im Deutschen Schifffahrtsmuseum in der Abteilung Bildung und Vermittlung. Bildung und Vermittlung? Erklär mal, was genau das heißt. Bildung und Vermittlung ist die Abteilung, die sich hier um die Besucher kümmert. Also zum Beispiel um Führungen oder wenn Schulklassen bei uns zu Besuch sind. Und ich bin die meiste Zeit zuständig für die Schulklassen tatsächlich. Okay, das heißt, wir haben heute natürlich die richtige Expertin, um uns zu zeigen, was dort drin gerade los ist. Was sehen wir denn heute? Ich würde sagen, wir fangen erstmal in der Koggehalle an, wo wir gerade auch schon vorstehen, und dann gucken wir, was noch so passiert, wo wir noch hingehen. Ja, super, sehr gerne. Dann los. Hier ist es aber schön warm drin. Hat das was mit der Kogge zu tun? Ja, auf jeden Fall. Die Kogge ist ja komplett aus Holz gebaut und Holz arbeitet in Abhängigkeit von Temperatur und Luftfeuchtigkeit die ganze Zeit. Und deswegen versuchen wir, das Klima möglichst gleichbleibend zu halten. Also im Sommer ist es hier relativ kühl und im Winter ziemlich warm. Gefühlt für uns, und deswegen hat man Glück, wenn man hier arbeitet. Ja, sehr schön. Dann kann ich auf jeden Fall die Jacke für den restlichen Teil ausziehen. Auf jeden Fall. In der Zwischenzeit, erzähl doch mal, wir waren ja gerade schon draußen im Museumshafen. Gehören die Exponate zu euch? Ja, wir haben ganz viele Objekte draußen im Museumshafen liegen über die ganze Fläche, und wir haben auch ein paar, die sind etwas weiter verteilt und gar nicht direkt am Museum. Zum Beispiel ein Stück in die Richtung an einer Bushaltestelle liegt eine Schiffsschraube, die gehört auch zu uns. Und die Objekte im Museumshafen kann man sich auch die ganze Zeit angucken. Also der Museumshafen ist immer offen, man kann hier einfach spazieren gehen und alles angucken. Sehr schön, aber auf die Schiffe drauf kann ich nicht, oder? Wir können 3 Schiffe machen wir auf. Wenn das Museum offen ist, kann man auf die Stier, die Seefalke und die Rau 9 auch drauf gehen. Aber das bitte nur während der Öffnungszeiten. Das ist ansonsten ein bisschen unsicher. Okay, sehr schön. Jetzt stehen wir hier gerade vor der Kogge. Die ist ja schon ein paar Tage alt. Wie lange wurde die überhaupt restauriert, bis sie so hier stand? Also man hat die 1962 in der Weser gefunden. Man hat dann ganz schnell erstmal nur oberflächlich überhaupt angefangen, die Kogge zu sichern. Es ging schon auf den Winter zu und man hatte Angst, dass das Schiff sonst vom Eisgang beschädigt wird. Okay. Man hat also bis 1965 erstmal gebraucht, um die Einzelteile überhaupt vollständig aus der Weser zu holen. Wir reden hier über ca. 2000 Einzelteile, die von den Archäologen gesichert werden konnten. War sie ja richtig geborgen. Genau. Es war eine richtige Ausgrabung, auch mit Spezialschiffen, sodass Untersuchungen und Ausgrabungen am Weserboden quasi auch durchgeführt werden konnten. Spannend. Genau. Ab 1972 hat man dann die Kogge hier aufgebaut. Das hat auch mehrere Jahre gedauert. Und dann war die Kogge zwar aufgebaut, aber sie konnte natürlich noch nicht so stehen. Archäologisches Nassholz darf nicht trocknen, also musste sie dann konserviert werden. Okay, und das heißt, sie ist jetzt auch noch nass? Nein, sie ist jetzt nicht mehr nass. Man hat, nachdem die Kogge fertig aufgebaut war, hat man so ein großes Becken um sie herum gebaut. Da sind ungefähr 800.000 Liter Flüssigkeit drin gewesen. Und in dieser Flüssigkeit war eine Chemikalie, die heißt PEG. Und dieses PEG hat sozusagen sich in das Holz ist es eingezogen und hat dabei das Wasser aus dem Holz verdrängt. Das hat von 1980 bis 1999 gedauert, also ungefähr 19 Jahre. Wahnsinn. Und danach konnte die Kogge aus dieser Lösung wieder rausgeholt werden. Ja. Und seit 2000 steht sie ganz trocken hier im Museum. Also vom Fund bis zur ersten Ausstellung sind 1 Jahre vergangen. Ja, sehr spannend. Wo ich gerade in Richtung Kogge geschaut habe, hier steht eine GPS-Tour. Kann ich durch das Museum eine GPS-Tour machen? Also nicht durch die Koggehalle. Unsere GPS-Tour geht nur draußen durch den Museumshafen. Man kann die aber hier in der Koggehalle an der Kasse einfach ausleihen. Ja, das ist ja eine Herausforderung. Okay, dann lass uns mal weiter hier erstmal im Museum schauen. Auf jeden Fall. Okay, Sabrina, jetzt haben wir hier ja ganz viele verschiedene Schiffe überall stehen. Kleine, große, mit Segel, ohne Segel. Was für Schiffstypen habt ihr denn hier überhaupt alle?
Also du kannst natürlich diese ganzen Schiffe nach völlig unterschiedlichen Kriterien unterscheiden. Das Einfachste wäre natürlich zu sagen, wir haben Originalschiffe, wie zum Beispiel die Kogge, oder Modellschiffe, wie die, bei denen wir hier stehen. Das klappt nicht immer ganz unbedingt, weil wir zum Beispiel bestimmte Boote haben, wie das Cees-Boot. Da haben wir nur einen Ausschnitt vom Boot, um irgendetwas modellhaft daran zu zeigen. Das heißt, es ist theoretisch ein Original, aber eben kein Ganzes. Du kannst natürlich nach den Antrieben gucken. Ne? Du hast gerade schon selber gesagt, Segelschiffe haben wir. Wir haben aber auch zum Beispiel Schiffe mit Dampfmaschinen. Wir haben Schiffe mit Dieselmotoren. Wir haben Stücke von der Otto Hahn. Man kann zum Beispiel den Schornstein draußen im Hafen angucken. Das ist ein Schiff, das ist mit einem Atomantrieb gefahren. Oh, okay. Das heißt, auch was die Antriebe angeht, haben wir im Grunde beinahe die ganze Palette an Schiffen zur Verfügung. Und schlussendlich wurden diese Schiffe ja auch genutzt. Das heißt, wir haben mit der Kogge ein Schiff, das zum Beispiel für den Handel genutzt wurde. Wenn man sich hier jetzt ein Stück umdrehen würde, würde man auf die Elbe 3 gucken. Die Elbe 3 oder Bürgermeister Abendroth, wie sie eigentlich heißt, ist ein Feuerschiff. Das heißt, es ist ein Schiff, das auf dem Wasser liegt und praktisch wie so eine Art Leuchtturm obendrauf hat. Wir haben Schiffe hier, die zum Beispiel für Fischerei gefahren sind. Die Rau 9 war ein Walfänger. Wir haben Sport- und Freizeitboote. Das heißt, auch was die Nutzung angeht, haben wir im Grunde die ganze Palette. Und schlussendlich könnten wir ja auch mal nach dem Baumaterial gucken. Ne? Wir stehen hier gerade zwischen den ganzen Holzbooten. Wir haben aber natürlich auch Schiffe aus Metall oder aus Kunstfaser und tatsächlich auch aus Beton. Aus Beton? Wie? Warte mal. Also Holz und Kunstfaser, das kann ich mir alles noch vorstellen. Das schwimmt, das ist ja leicht. Aber wie schwimmt ein Betonschiff? Ein Betonschiff schwimmt wie jedes andere Schiff. Da geht es um Physik. Ich habe da tatsächlich auf unserem YouTube-Channel habe ich da mal eine Online-Führung zu gemacht. Muss ich mir vielleicht mal angucken. Genau. Im Grunde ist es ganz simple Physik. Es geht nicht um das Baumaterial, sondern es geht vor allem erstmal um den Auftrieb. Wenn der Hohlraum, der umbaute Hohlraum, also das Volumen des Schiffes so groß ist, dass das Schiff genug Auftrieb bekommt, ist es völlig egal, was das Material ist. Solange wie die Physik am Ende stimmt, schwimmt auch das Betonboot wie die Paul Kossel. Okay, verrückt. Ja, das ist ja sehr spannend zu erfahren. Faszinierend. Das ist wahrscheinlich auch so eine Sache, die sich im Laufe der Zeit einfach geändert hat, also wo sich die Materialien angepasst haben und ausprobiert wurde, was funktioniert, was lässt sich gut verarbeiten. Das ist ja einfach ein Wandel in der Zeit gewesen. Und Wandel, finde ich, ist auch ein sehr gutes Stichwort. Ich habe das vorhin ja schon in der Begrüßung gesagt. Das ganze Museum befindet sich ja derzeit im Wandel und auch draußen steht dick Wandel dran. Magst du uns ein bisschen was dazu erklären? Also das Wort Wandel, das auch im Fenster steht, hat für uns mehrere Bedeutungen. Das, was wahrscheinlich das Offensichtlichste ist, ist tatsächlich, dass wir im Moment im Umbau sind. Ja. Die Koggehalle ist ja tatsächlich schon neu eröffnet, die anderen Gebäudeteile sanieren wir gerade und das ist natürlich ein Wandel in unserer Ausstellung und der ist natürlich nach außen gut sichtbar und dafür steht zum einen der Wandel. Wandel ist für uns aber auch deswegen ganz interessant, weil wir ja ein Forschungsmuseum sind und zum Thema Mensch und Meer forschen. Und auch da ist ganz viel Wandel drin. Zum einen, weil sich Mensch und Schiff und Meer ja in einem Wandel jederzeit befinden und sich dadurch bestimmte Verhältnisse ändern. Zum anderen aber auch, weil sich die Forschungserkenntnisse ja jederzeit weiterentwickeln und bestimmte Annahmen sich vielleicht wandeln. Und deswegen ist das Wort Wandel einfach ein Wort, das auf ganz vielen Ebenen im Moment zu uns passt und deswegen steht es im Fenster. Ja, also im Grunde genommen ist der Begriff Wandel für euch so vielfältig wie die Schiffstypen, die hier überall um uns herum stehen. Genau. Sehr schön. Bei uns ist es aber natürlich nicht nur vielfältig im Hinblick auf die ganzen Modelle oder Originale, die wir haben, sondern wir haben auch noch ganz andere Objekte. Wir haben zum Beispiel Gemälde oder Archivalien, aber wir haben eben auch solche Mitmachstationen, die für mich natürlich besonders toll sind, wenn ich mit Schulklassen arbeite oder für Familien, die hierher kommen mit ihren Kindern. Die können hier zum Beispiel an dieser Station ausprobieren, wie man eigentlich so ein Seil macht. Also Mitmachstation finde ich auch immer super. Okay, wie geht das hier? Ich muss drehen und du auch? Genau, wir müssen beide drehen und am besten in entgegengesetzte Richtung. Okay, und dann entsteht ein Tau. Genau, dann machen wir aus diesen 3 dünnen Seilen ein ganz dickes, stabiles Tau. Sehr faszinierend. Kann man jetzt hier in der Mitte schon gut erkennen. Ja. Genau, und so kann man hier praktisch an vielen Stationen ausprobieren,
wie bestimmte Dinge funktionieren. Das heißt, neben Schiffen und Archivalien oder Gemälden kann man eben auch ganz viele Sachen selber machen. Das ist sehr toll. Und bei so vielen Exponaten, die ich jetzt schon gesehen habe, wie viel habt ihr eigentlich? Also wir haben ein sehr großes Depot und wir bauen auch gerade ein neues Depot. Und das ist deswegen nötig, weil wir so circa 60.000 bis 100.000 Objekte haben. Das liegt so ein bisschen daran, wie du es zählen möchtest. Die Kogge hat zum Beispiel 2000 Einzelteile, darüber hatten wir schon gesprochen. Ja. Und jetzt ist natürlich die Frage, zählst du eine Kogge oder zählst du jedes Einzelteil? Oder wir haben zum Beispiel Manschettenknöpfe von Marineuniformen. Und da ist dann auch die Frage, ist es ein Satz Knöpfe oder sind es sehr viele Einzelknöpfe? Okay. Und deswegen sind es so 60.000 bis 100.000, je nachdem für welche Zählweise man sich unterscheidet. Okay. Das sind aber nur die Objekte. Archivalien haben wir tatsächlich nochmal fast 400.000, ungefähr 380.000. Archivalien sind dann so Bilder oder Zeichnungen oder was fällt darunter? Können Urkunden sein zum Beispiel oder Fotografien oder Briefe, Rechnungen, alles Mögliche. Sehr spannend. Für manche Zeiten, wie zum Beispiel das Mittelalter, freut man sich ja auch, wenn man bestimmte Rechnungen sieht und einfach weiß, was etwas gekostet hat oder wie viel gekauft wurde. Ja. Oder, genau, also Archivalien ist im Grunde alles, was so ein bisschen papierartig daherkommt. Alles, was in Schubladen passt. Genau. Sehr schön, okay. Und bei so vielen Objekten, egal wie man es zählt, sind es immer noch ganz, ganz viele. Ist es da überhaupt möglich, ein Lieblingsobjekt, ein Lieblingsexponat zu haben? Und falls ja, hast du eins? Also das ist eine ganz schwere Frage, weil man natürlich unterscheiden muss, welches Objekt mag man so persönlich am liebsten und mit welchem Objekt kann man gut arbeiten. Ja, das ist bei dir natürlich super wichtig. Ja. Genau. Für mich ist es zum Beispiel ganz toll, wenn ich mit Schülergruppen oder mit Kindergruppen arbeite, wenn wir rausgehen können auf die Schiffe. Hinter uns können wir im Hintergrund die Rau 9 sehen und die Rau 9 zum Beispiel ist neben der Stier und der Seefalke eines der Schiffe, wo ich tatsächlich mit den Kindern draufgehen kann. Ja. Und es ist natürlich super faszinierend, wenn man nicht nur über ein Schiff redet, sondern wenn man auf dem Schiff dabei ist und durch das Schiff durchläuft und nicht über Geschichte hört, sondern Geschichte anfassen und erleben kann. Ja. Und deswegen schätze ich unsere 3 Schiffe draußen, wo ich drauf darf mit den Kindern tatsächlich sehr. Das kann ich sehr gut verstehen. Und noch eine Frage, also bei so vielen wieder Objekten und Exponaten, wie viele Mitarbeiter seid ihr denn, die sich darum kümmern? Okay. Also das Museum hat ungefähr 90 Mitarbeiter, aber es kümmern sich natürlich nicht alle um die Objekte. Okay. Wir haben neben den ganz normalen administrativen und technischen Abteilungen, wie zum Beispiel einer Buchhaltung, einer Personalabteilung, einem Sekretariat, einer Zentrale, einer Werkstatt, Hausmeister. Neben diesen ganzen normalen Bereichen haben wir dann einfach zusätzlich die Bereiche, die für das Museum tatsächlich ganz individuell und speziell nötig sind. Ja. Zum Beispiel die Wissenschaftler, die unsere ganzen Objekte erforschen, oder die Restauratoren, die sich um die Objekte selber kümmern. Aber zum Beispiel auch eine Kommunikationsabteilung oder vielleicht eben auch die Abteilung, in der ich arbeite, wo man hinterher einfach nur über alles das, was die anderen Kollegen machen und arbeiten, sprechen kann. Ja, das heißt, ihr seid ganz, ganz vielfältig in eurem Team und ihr müsst ja auch immer mal wieder Sonderausstellungen erarbeiten. Arbeitet ihr da zwischen den Teams untereinander oder habt ihr dafür auch feste Mitarbeiter, die genau sowas planen? Also eine Sonderausstellung wandert fast über jeden Schreibtisch, weil du natürlich erstmal die Wissenschaftler hast, die die Inhalte erarbeiten. Du hast die Kuratoren, die dann überlegen, wie packen wir diese Inhalte in eine Ausstellung. Die Gestalter zum Beispiel sitzen dann da und überlegen sich, wie sieht es aus. Dann kommt die Buchhaltung, die das Ganze finanziell irgendwie abklären muss. Eventuell müssen zum Beispiel noch Leute eingestellt werden, um irgendeine bestimmte Tätigkeit zu machen. Dann wandert es durch die Personalabteilung. Die Presseabteilung ist die ganze Zeit dabei. Die Werkstatt hat dann die schwierige Aufgabe, alles, was in den Köpfen sich so ausgebildet hat, tatsächlich zu realisieren. Ja.
hinterher, wenn es dann steht, werde ich drüber reden, die Kollegen im Besucherservice werden die Besucher beraten. Die Zentrale ist natürlich die ganze Zeit dann eingebunden, um das Ganze so ein bisschen mit zu organisieren. Also im Grunde egal welche Abteilung, jeder muss mal mit ran und darf mal mit ran. Und so ist es immer ein schönes Gemeinschaftsprojekt. Ja, ein wirklich tolles Teamprojekt und vor allen Dingen, wenn man es nachher anschauen kann, wie toll es geworden ist und dass die Besucher so fasziniert sind und gerne sich anschauen, was ihr da auf die Beine gestellt habt. Anschauen ist auch wieder ein gutes Stichwort. Kann ich das ganze Jahr zu euch kommen oder habt ihr Zeiten, wo ihr geschlossen habt? Also der Hafen ist natürlich die ganze Zeit offen. Wenn man auf die Schiffe drauf möchte, kann man das nur während der Öffnungszeiten. Wir haben im Grunde das ganze Jahr über geöffnet, aber ungefähr von Mitte November bis Mitte März haben wir montags geschlossen. Aber ansonsten jeden Tag von 10 bis 18 Uhr sind wir da und man kann uns besuchen, unsere Schiffe besuchen und das alles erleben. Ja, perfekt. Und du bist ja speziell für Gruppen und oder Schülergruppen zuständig. Das heißt, ihr habt ja auch ein tolles Angebot für Kinder in den unterschiedlichsten Altersgruppen. Was macht ihr denn speziell mit denen? Wie erleben die hier all diese tollen Sachen, die man sieht? Okay, also wenn man mit Kindern kommt, egal ob jetzt als Familie oder zum Beispiel mit einer Schulklasse, gibt es immer ganz unterschiedliche Möglichkeiten, hier nochmal extra Sachen in Anspruch zu nehmen. Wir haben zum Beispiel schon über die GPS-Tour gesprochen, die man sich zum Beispiel ja auch als Familie einfach ausleihen kann, um hier nochmal so ein bisschen extra etwas zu erkunden. Die ist jetzt nur für den Museumshafen. Wir haben aber für die Ausstellung innen zum Beispiel auch immer Rallye-Bögen oder so, die man einfach nutzen kann. Oder kleine Hefte, wo man vielleicht nochmal als junger Besucher nette Geschichten lesen kann oder Spieletipps bekommt oder sowas. Wir haben eine Familienführung tatsächlich richtig, die ist einmal im Monat sonntags, wenn nicht gerade Corona ist und wir geschlossen haben, ist einmal im Monat sonntags eine Familienführung, die ist tatsächlich genau an die jüngsten Besucher angepasst und ist nicht nur eine Führung, sondern wir machen danach auch immer noch was Spannendes alle zusammen. Wir haben aber sowas auch buchbar, also ganz normale Führungen für Familien, Kindergeburtstage, und in den Ferien zum Beispiel haben wir Ferienangebote. Also wir haben wahnsinnig viel und ich habe jetzt wahrscheinlich noch gar nicht alles aufgezählt. Wer sich da interessiert, kann natürlich gerne auf die Homepage gucken oder den Besucherservice anrufen und sich gern beraten lassen. Ja, super. Da ist auf jeden Fall wirklich für alle was dabei. Apropos für jeden was dabei. Es kommt ja auch immer noch was dazu, weil ihr seid ein Forschungsmuseum. Forschungsmuseum, was heißt das denn? Was bedeutet das genau? Was macht euch besonders? Also wir sind eines der 8 Forschungsmuseen der Leibniz-Gemeinschaft. Das heißt, dass wir nicht nur das Museum haben und die Ausstellung, sondern wir haben auch eine sehr große Abteilung mit wissenschaftlichen Mitarbeitern, die hier tatsächlich aktiv Forschung betreiben. Okay. Und das tun die natürlich nicht nur um der Forschung willen, sondern natürlich auch immer mit dem Ziel, dass wir das Ganze hinterher in der Ausstellung sichtbar machen können. Wir haben hier in der Koggehalle zum Beispiel verschiedene Tische stehen, wo einfach Forschungsprojekte, die schon abgeschlossen sind, gezeigt werden. Und auch in den Sonderausstellungen ist es immer wieder so, dass bestimmte aktuelle Forschungsprojekte gezeigt werden. Ganz grob zusammengefasst kann man sagen, wir forschen zum Thema Mensch und Meer. Das bedeutet, dass wir versuchen, bestimmten Fragestellungen nachzugehen, wie Mensch und Meer miteinander im Verhältnis stehen. Und das Vehikel des Menschen, mit dem Meer in Kontakt zu treten, ist natürlich das Schiff. Ja. Das heißt, ganz vielfältige Fragen beschäftigen sich tatsächlich auch mit dem Wasser und dem Schiff. Im Moment haben wir zum Beispiel ein Forschungsprojekt, wo es darum geht zu gucken, wie sich Munition, die von Schiffen im Meer einfach versenkt wurde, möglicherweise negativ auf die Umwelt auswirkt. Es gibt aber auch Forschungsfragen, die sich zum Beispiel damit beschäftigen, wie sich die Arbeitsbedingungen auf den Werften verändert haben. Ja. Oder auch aktuell gerade als Sonderausstellung zu sehen, ist die Frage nach der Aufgabe von Schiffen im Rahmen des Kolonialismus. Also es gibt ganz verschiedene Forschungsprojekte und die werden
hinterher immer in unseren Ausstellungen oder Sonderausstellungen sichtbar. Okay, das heißt also, das, was man hier sieht, ist niemals abschließend, weil ihr immer noch hinter den Kulissen weiter daran arbeitet, noch ein bisschen mehr zu erfahren, das noch mal ein bisschen anders zu beleuchten und vielleicht noch mal Verbindungen zu finden, die es sonst gar nicht gibt. Nochmal Sachen rauszufinden und natürlich, wenn wir irgendwann mehr wissen, auch das Ganze nochmal zu ändern. Ja. Also eventuell wird irgendein Tisch hier im Laufe der Zeit verschwinden und ein anderer Tisch hinkommen, weil man einfach mehr herausgefunden hat und mehr weiß. Das ist natürlich auch super spannend, gerade auch so für dich, weil deine Führungen ja dann nie wirklich gleich sind, weil es ist ja immer noch ein bisschen ein kleines Puzzleteilchen dazugekommen. Genau, man muss immer noch sich an mehr Dinge erinnern und es ist dann teilweise auch einfach so, dass irgendwelche Leute dann hierher kommen und sagen, wir waren vor 10 Jahren schon mal bei einer Führung, da haben sie aber noch das und das gesagt und das war dann natürlich nicht ich, sondern Kollegen von mir, die vor 10 Jahren hier waren, aber es ist eben immer alles im Wandel und das ist das Spannende daran, in einem Forschungsmuseum zu arbeiten, weil man eben immer mit dem aktuellen Forschungsstand arbeitet und nicht mit einem, der möglicherweise schon etwas älter ist. Ja, nichts ist beständiger als der Wandel. Hier auf der ersten Etage sieht man ja die verschiedensten Ergebnisse eurer Forschung. Was macht ihr denn noch so, was man als normaler Besucher nicht sehen kann? Also wir haben natürlich immer ganz viele Forschungsprojekte, die noch gar nicht so weit sind, dass man sie schon ausstellen könnte. Und das kann Besucher im Moment tatsächlich auch nicht sehen, weil unsere Wissenschaftler und Wissenschaftlerinnen einfach in Büros sitzen oder im Depot arbeiten. Und das ist einfach für Besucher zurzeit nicht zugänglich. Wir bauen aber gerade ein neues Forschungsdepot im Fischereihafen. Und da wird man dann eben zum Beispiel als Schulklasse oder auch als interessierter Privatmensch eben auch rein können und wird dann zusammen mit den Wissenschaftlern sich dort in den Räumen aufhalten und man kann gemeinsam ein bisschen forschen. Oh, das klingt sehr spannend. Und was forschen die da noch so? Also im Moment haben wir ganz viele Ausstellungsprojekte, die sich so ein bisschen um das Thema Nachhaltigkeit drehen. Das heißt, wir haben auch sehr viele Forschungsprojekte, die tatsächlich so ein bisschen in diese Richtung gehen. Ganz spannend ist im Moment das Projekt zum Thema North Sea Wrecks. Da geht es tatsächlich um die Schiffe, die ich eben schon mal angesprochen hatte, also um Schiffe und um Munition, die in der Nordsee deponiert wurden oder versenkt wurden und wo sich jetzt einfach natürlich zum einen die Frage stellt, wirken sich diese Schadstoffe möglicherweise auf die Umgebung aus, aber natürlich, wenn so ein Schiffswrack bemoost ist oder so, ist es ja auch wiederum zu einem Lebensraum geworden. Ja. Und das zum Beispiel ist ein laufendes Forschungsprojekt, wo die Forscher auch in das Forschungsdepot einziehen werden und was dann auch hoffentlich bald in der Ausstellung zu sehen ist. Das klingt auf jeden Fall sehr spannend. Und manchmal sind es auch einfach so ein paar Kleinigkeiten. Ne? Man kann sich zum Beispiel auch einfach mal selber fragen, was zum Beispiel so ein Lippenstift eigentlich mit einer Kogge zu tun hat. Okay, der Lippenstift mit der Kogge? Ja, das ist auch Teil mal unserer Forschung gewesen hier. Verrückt. Also ich habe keine Ahnung, vielleicht wisst ihr es ja. Ansonsten verrätst du es uns später bestimmt. Auf jeden Fall. Und weil wir gerade oben schon über die Nachhaltigkeit gesprochen haben und ich hatte dir gesagt, dass unsere Ausstellungen zum Beispiel Nachhaltigkeit immer wieder thematisieren im Sinne von Klimawandel oder so. Sea Changes hatten wir jetzt zum Beispiel gerade als Sonderausstellung. Die war toll, ja. Die war wirklich gut und die neue Sonderausstellung, die jetzt kommt, Change Now, da wird es eben auch wieder um Klimawandel gehen. Klimawandel und Nachhaltigkeit hängen aber ganz stark miteinander zusammen und deswegen achten wir zum Beispiel darauf, dass wir unsere ganzen Flyer und Hefte, Infos immer auf nachhaltigem Papier drucken. Ja. Und in unserem Shop versuchen wir jetzt zum Beispiel auch überwiegend nachhaltig produzierte Sachen zu verkaufen. Cool, finde ich wirklich gut, weil ich finde, gerade mal wir so als Seestadt, wir müssen uns echt mit dem Thema beschäftigen. Das tun wir ja auch schon. Und wenn man dann sowas sieht, dass es so umgesetzt wird, was man so rausfindet und womit man sich beschäftigt, finde ich echt gut. Ja. So, dann sind wir für heute auch schon durch, oder? Bringst du mich noch raus? Ich bringe dich raus, klar. So, wie ihr seht, befindet sich das Deutsche Schifffahrtsmuseum mitten in den Hafenwälden, direkt beim Museumshafen zwischen all den Schiffen. Hier kommt ihr natürlich mit dem Bus, zu Fuß und auch mit dem Auto hin. Es gibt viele Parkhäuser in der Nähe und ihr könnt zu Fuß von der Innenstadt rüberlaufen.
Bevor ich mich jetzt in den Feierabend verabschiede, verrätst du mir noch, was es mit der Tüdelkram-Frage auf sich hat. Was hat der Lippenstift mit der Kogge zu tun? Mein Lippenstift und die Kogge, die haben Folgendes miteinander zu tun. Ich habe dir doch erzählt, dass die Kogge mit PEG konserviert wurde. PEG ist kurz für Polyethylenglykol. Okay. Und das wird auch in der Kosmetikindustrie eingesetzt und in der Pharmabranche als Emulgator, also um Wasser und Öl miteinander zu verbinden, um eine bessere Konsistenz zu erreichen zum Beispiel. Das heißt, in ganz vielen Haarpflegeprodukten, aber eben auch zum Beispiel in Produkten wie Lippenstift ist ganz oft PEG drin. Das heißt, der Stoff, mit dem die Kogge konserviert wurde, ist auch dafür verantwortlich, dass unser Lippenstift schön geschmeidig ist. Naja, vielleicht hält es mich auch so lange frisch wie die Kogge. Sehen wir dann in 10 Jahren. Ich drücke dir die Daumen. Ja, danke. Wir machen dann ein neues Schnittbild. Für heute ist auf jeden Fall Schluss. Danke. Ciao.